Was habt ihr gegen meinen Wein? Ich vermisse doch nur Flappy Bird, diese schönen Flügel, diesen unglaublich geschwollenen Schlauchboten Blasemund. Und ich vermisse alles an Flappy. Ich kann gar nicht mehr leben ohne ihn. Easy. Sie ist eine Frau oder ein Estler. Vielleicht wollte es auch nur in die freie Welt hinaus Flappen, Fappen und ist jetzt weg und hat seine Familie gefunden. Flappy Bird. So weine ich nun mal. Cookie Breed 2. Weltbester Weiner der Welt.